Bouquet. Aber ein Robust. Ja, mit Robust bin ich wieder einverstanden. Du, jetzt musst du mal schauen. Jetzt musst du mal schauen, wie er im Glas innen liegt. Gell? Genau. Und wenn er wieder oben runterkommt, musst du jetzt mal schauen. Genau. Und wie der wieder rumgeht. Ja, siehst du, wenn ein Tropfen so flüssig und elegant runterkommt, oder, dann hat er Balance. Ja, nicht die Balance. Das ist Balance. Ja. Jetzt musst du aber auch mal schauen, du. Ja. Unheimlich, die Tiefe, es zieht mir ihn richtig runter. Ja, du, das wäre ich jetzt wieder nicht gekommen. Ja, du hast natürlich eher die Balance gesehen, gell? Ja. Aber du hast recht, es ist ein ganz schwerer Tropfen. Es ist ein ganz schwerer Tropfen. Du, ich glaube, dann tun wir mal, hä? Haben wir einmal Auf unsere Saudis. Unsere Bilanz. Wie findest du? Doch, mal wohl, ja. Also ich habe das Gefühl, Also, jedenfalls hat der Körper. Ja, Körper hat er. Wenn man ihn beißt, spürt man einen ganz guten Körper. Ja, also, so richtig fruchtig ist er nicht. Nein. Ist keine Erdbeere-Wein. Nein. Wenn du mich fragst, geht es eher so richtig Kruselbeere, würde ich sagen. Gell, du findest auch, er hätte keinen Fehler. Nein, der Körper. Ja, ich würde sagen, geradezu einen klassischen Körper hat er. Ja. Jetzt hast du mich natürlich drauf gebracht. Du sagst klassischer Körper, ich denke Griechenland, ein selten schöner Griechen. Nein, ist doch kein Nicht? klassischer Körper. Nein. Er ist jetzt ein typischer Österreicher. Ja, jetzt haben wir noch wollen, sie sind ein bisschen erdig, gell? Ja. Fast ein bisschen krautig. So. Ja, du, ich würde sagen, es geht fast ein bisschen ins Wurzelige rein. Ne? Ja, also, du, am lauten Abgang an, würde ich sagen, es geht gleich Richtung Süden. Du, jetzt bin ich überzeugt, es ist ein Italiener. Ja, du hast recht. Du hast recht, ja. Und zwar ist das der laute Abgang. Ja, es ist ein. Ich würde sagen, also mal, das ist ganz ein hervorragender Chianti. Ja, Schlossabfüllung, Nähe Siena. Genau. Dort sind sie am lautesten. Ja, genau. Und ein 80er. Warum ein 80er? Der verregnete Sommer mit dem wunderschönen Herbst. Ja, genau. Jetzt Ich meine, haben das erklärt ja der Krut. Ja, genau. Könnte man dann als krautig das ist er, hä? Ja, gewaltig, das Kraut. Ja. Also ich glaube, wir können berühren. Ja. Patron! Hey, Patron! Der Flidari! Patron! Patron! Ja. Nein. Patron, das Rätsel hat sich gelüftet. Ja. Bereits herausgefunden. Es ist kein Jean-Paul Musigny. Oh nein. Es ist kein Alexander Corton. Nein, hätte ich mich nie getraut zu klingen. Es ist aber auch kein Chateau Lafite. Nein, das ist er nicht. Es ist kein Hospice de Bourg. Auch kein Hospice. Ja. Aber, jetzt muss ich hören. Es ist ein Italiener. Richtig. In der Nähe von Siena. Ja, stimmt. Und ein 80er. Ganz genau. Ecco. Es ist eine Schlossabfüllung. Nein, es ist eine Fabrikabfüllung. Randesaft.